Vier Hemden, auf die ich im Sommer nicht verzichten möchte und die du auf jeden Fall auch kennen solltest. Erstens, Leinenhemden. Leine ist sehr kühlend, hat eine schöne Struktur und Leine ist einfach der typische Sommerstoff für entspannte und gleichzeitig elegante Loks. Zweitens, Hemden mit Revierkragen. Sind cool, allerdings nur für die Freizeit geeignet. Man hat das Knopfproblem nicht. Die gibt es in kurz und lang und sind aktuell voll im Trend. Drittens, das weiße Hemd. Das absolute Must-Have-Hemd für jeden Mann, egal welchen Kragen du hast. Dieses Hemd ist der absolute Allrounder, auch für mich im Sommer. Viertens, Hemden mit Muster, wie zum Beispiel dieses hier. Passt sehr gut für den Sommer, für Sommersonne, Sonnenschein, Loks. Einfach cool und lässig zum Kombinieren.